Hallo, ich zeige euch, wie man ganz einfach mit Hilfe der Regulator Spool von Scientific Anglers eine Fliegenschnur auf der Rolle wechselt. Das ist die Regulator Spool. Einfach drehen, Deckel wegnehmen und die beiden Griffe rausnehmen. Ich stecke den einen Griff auf der Rückseite ins mittlere Loch, den anderen auf der Vorderseite ins Loch, das etwas von der Mitte weg ist. Dann nehme ich zwei so Genial-Drähtchen, drücke die runter, dass es wie ein U gibt und lege sie um die Spule, damit sie gut halten. Das Ende der Schnur kommt hier durch das Loch und ich mache nun ein paar Windungen lose, damit die Schnur hält. Das ist nach 4-5 Windungen schon der Fall. Ich habe hier die Rolle auf ein Rutenhandstück montiert. Das erleichtert mir, jetzt kann ich es nur zwischen die Knie klemmen und ich kann jetzt die ganze Schnur abspulen. Ich bin am Backing angelangt. Jetzt trenne ich die Schnur vom Backing. Brauche ich nur noch diese Genial-Drähtchen zwei, dreimal umzudrehen. So, und kann die Spule öffnen und habe meine Fliegenschnur sauber aufgespult und kann sie wegräumen. Die Schnur ist absolut ohne Drall, das heißt, sie kann einfach wiederverwendet werden. Will ich die Schnur zurückmontieren auf die Rolle, lege ich sie so auf die Regulator Spool, schaue, dass ich nichts einklemme, verschließe sie öffne diese Genial-Drähtchen und wechsle die Kurbel hier vom exzentrischen auf der Vorderseite in die Mitte. So. Jetzt verbinde ich die Fliegenschnur mit dem Backing. Und kann mir das ganz einfach zwischen die Knie klemmen und kann so meine Fliegenschnur sauber, gerade und ohne Drall auf die Rolle spulen. Und fertig und sauber drauf. Die Regulator Spool, ein super einfaches Tool, gehört in jede Ausrüstung, auch für unterwegs, im Urlaub und, ist wirklich super gut und ich kann die Schnur ganz einfach wechseln. Ohne Drall, ohne Probleme.